Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es ja eine Runde Shakes and Fidget. Ja, das nur so ein bisschen beiläufig, denn heute konzentrieren wir uns auf jeden Fall ein bisschen mehr auf den Talk als auf das Gameplay nebenbei. Momentan macht gefühlt jeder irgendwie einen Real Talk. Da habe ich mir gedacht, da muss ich auf jeden Fall auch mal irgendwie einen machen. Ne? So ganz ist es nicht, denn tatsächlich hat mich dieser Talk dazu veranlasst, nach meiner erfolgreichen Beendigung des letzten Monats im August. Da hatte ich ja auf Instagram eine kleine Fitness-Challenge am Laufen. Ich lasse euch mal nebenbei so einen Kampf laufen hier gegen Wer das Echte. Und der Monat hat quasi beinhaltet, dass ich versucht habe, so oft es möglich ist, im Monat August, also 31 Tage von 31 Tagen zum Sport zu gehen, so oft es eben ging. Ich hatte den Monat komplett voll gemacht. Wer mich auf Instagram verfolgen sollte, hatte das auch jeden Tag sehen können. Und nach diesem Monat habe ich gestern so ein bisschen kleines Feedback auch auf Instagram gegeben. Vielleicht hat das der eine oder andere gesehen und eventuell interessiert das ja auch den einen oder anderen, was ich hier zu sagen habe. Deswegen vielen lieben Dank auch, dass du schon mal auf das Video hier geklickt hast, wo es primär um meine Person geht und beiläufig eher um Shakes and Fidget. Das weiß ich auf jeden Fall auch sehr zu schätzen. Und da habe ich mir so gedacht, okay, das letzte Mal, dass ich so ein Video hier gemacht habe, so ein Real Talk Video, ist schon eine ganze Zeit lang her. Sowas kommt auch nicht so oft bei mir vor auf meinem Kanal. Und wenn es die letzten Male eher um so ein Real Talk-lastiges Thema ging, dann meistens um irgendwelche Ankündigungen, wie zum Beispiel mein Sponsoring oder den Creator Code oder sowas, aber auch durch Sachen, die mir halt eben so auf den Herzen gebrannt haben und wo ich gemerkt habe, okay, darüber müsste ich mal vielleicht mit euch reden, damit ihr auch so ein bisschen meine Sicht auf viele Sachen so nachvollziehen könnt. Und das letzte Mal war es, glaube ich, so zur Zeit von W50 Start gewesen. Etwa so die Zeit kurz danach hatte ich, glaube ich, das letzte Mal so ein Real Talk-lastiges Video gemacht. Und wie gesagt, Anlass ist gewesen der Monat August, wo ich halt eben meine Fitness-Challenge so durchgezogen habe und mein State of Mind, in der ich mich gerade befinde, also wie momentan gerade meine Gemütslage ist, weil man ja, sag ich mal, auf der einen Seite zwar jeden Tag so seinen Content hier auf YouTube liefert, auf der anderen Seite verbirgt sich hinter den Shakes and Fidget Mensch, der ich ja bin und der ich für euch bin, ja auch irgendwo ein richtiger Mensch mit verschiedenen Dingen, Aufgaben, Erledigungen und auch Gefühlen, ne, die ja auch nicht jeden Tag immer so in diesen 10-Minuten-Videos so durchkommen. Und das ist, ich hatte ja öfter schon gesagt, dass nicht jeder Tag gleich ist, aber trotzdem jeden Tag seit mehreren Jahren jetzt hier auf YouTube ein Video kommt zu Shakes and Fidget. Und oftmals auch der Fall so in der Vergangenheit zumindest gewesen ist, dass nicht immer alles so in Ordnung gewesen ist, man aber trotzdem irgendwie sein Daily Stuff hier durchziehen wollte. Und das habe ich auch getan. Und dieser Monat, der hat mir jetzt so ein bisschen nochmal verdeutlicht, wie gut es mir eigentlich tut, wirklich aktiv auch beim Sport durchzuziehen, da man dadurch eine ganz andere Denkweise hat. Man ist viel dynamischer, man ist viel kraftvoller vom Mentalen her, vom Geist, von der eigenen Einstellung zum Leben. Klar, die körperlichen Vorteile, die kommen dann natürlich dann auch, gezwungenerweise dann auch natürlich zum Vorschein ne? Aber in erster Linie geht es mir eigentlich um meine körperliche und geistige Fitness und da befinde ich mich momentan auf einem Hoch, sag ich mal, wo ich schon lange nicht mehr gewesen bin und das genieße ich im Moment gerade sehr, denn diese Zeiten waren nicht immer so wie jetzt. Und durch diesen Monat hat mir das nochmal so ein bisschen verwirklicht,
dass sowas halt viel wichtiger ist als alles andere. So, und dieser Sport mir auf jeden Fall dabei hilft, das auch so zu erreichen, wie ich mich gerne fühlen möchte, das aber lange Zeit eben nicht so gewesen ist. Viele Leute von euch tatsächlich, das mag man gar nicht glauben, aber das ist so, schreiben mir regelmäßig auf Instagram, meistens auf Instagram, eher weniger privat auf Discord oder so. Meistens ist Instagram, weil da der Austausch nochmal ein anderer ist. Ich beantworte da zwar nicht viele Messages so, aber meistens, wenn es so eine Sachen sind, beantworte ich da dann doch schon mal hier und da. Haben so gesagt, okay, und das schreiben mir tatsächlich auch viele auf YouTube so, dass diese 10-Minuten-Videos oder die Livestreams den Leuten irgendwie helfen, in einer schwierigen Zeit so ein bisschen Ablenkung zu finden und geben einen Kraft, und das ist so die Konstante jeden Tag, und das sind so Nachrichten, die scheppern dann erstmal schon mal bei mir rein, wo ich mir so denke, okay, krass, ich mache ja nur meine 10-Minuten-Videos irgendwie. Das ist schon, es sind Aussagen, das ist schon ziemlich heftig, und da geht es meistens um sehr schlimme Schicksalsschläge, die mir da teilweise geschrieben worden sind, als auch so Sachen wie Freundin verlassen oder gerade eine schwere Phase im Leben oder so. Und eventuell helfe ich da mit diesem Video den einen oder anderen von euch da draußen, denn am Ende des Tages ist jeder von uns nur ein Mensch, so mit seinen Macken, Fehlern und wie soll ich sagen, hat jeder so sein Päckchen zu tragen, sag ich mal. Und mir ging es ganz lange Zeit auch echt nicht gut, sag ich mal. Obwohl ich das auf YouTube und so eigentlich nie wirklich gezeigt habe. So. Also ich sag mal ehrlich, damals war so für mich persönlich, privat, die schlimmste Zeit eigentlich so gewesen, der W50-Start, beziehungsweise die Zeit, die danach gekommen ist. So. Am Ende des Videos läuft es darauf hinaus eigentlich, dass jeder so seine Tiefpunkte hat, aber irgendwo nach einem Tiefpunkt auch wieder Licht am Ende des Tunnels zu sehen ist so. Und das ist eigentlich so die Kernmessage dieses Videos, worauf ich nachher hinaus möchte. Aber bei mir war es halt eben lange Zeit so gewesen, dass man mir das halt eben auch nicht so anmerken lässt in meinen 10 Minuten jeden Tag hier, die ich an Video-Output habe oder in den Livestreams damals, dass man halt eben, dass halt jemand wie ich halt eben auch eine schwere Zeit hinter sich gehabt hat. Zum Beispiel war es halt eben zum W50-Release, beziehungsweise in der Startzeit war es halt so gewesen, und über solche Sachen rede ich eigentlich gar nicht, also sehr wenig bis gar nicht über mein Privatleben. Und ich bin jetzt aber so an diesem Punkt angelangt, wo ich sagen kann, okay, das kann ich sehr gerne mit euch teilen, weil ich denke, das kann vielleicht einen Mehrwert für den einen oder anderen bieten. Zum W50 Serverstart, beziehungsweise halt das Zeitfenster dort, hatte mich zum Beispiel meine damalige Freundin auch verlassen gehabt, was mich auch sehr stark getroffen hatte. Und ich damit auch lange Zeit zu tun hatte. Und das war eine Phase gewesen für mich, die war sehr konträr gewesen. Also die war sehr widersprüchlich, sag ich mal. Und das hat sich lange Zeit hingezogen so. Auf der einen Seite war es nämlich die Phase gewesen, wo man halt eine sehr schwere Phase privat durchlebt, weil halt einen eben so die Freundin verlässt. So. Das ist auf jeden Fall immer eine schwere Zeit. Und ich sag mal, für den anderen ist natürlich immer für beide scheiße, aber für den, der verlassen wird, den trifft es meistens immer unerwartet und noch härter. Ne? Und das war halt in dem Falle zu der Zeit ich gewesen. Also ich habe auf der einen Seite eine sehr schwere Phase privat durchlebt, und auf der anderen Seite war der W50 Serverstart und alles, was da drum halt herum war, das war so die größte die größte Hype-Phase bisher bei mir auf YouTube gewesen. So. Also der W50 Server-Stream-Start, wir hatten ja damals einen 24-Stunden-Stream gemacht, der mir zu der Zeit auch wirklich sehr krass geholfen hat und der mich auch sehr krass abgelenkt hat.
Also ich bin nicht nur immer eine Ablenkung für euch, sondern ihr wart in der Phase für mich damals auch eine sehr heftige Ablenkung für mich gewesen. Also ihr habt mir auch was gegeben, was mir in der Phase wahrscheinlich niemand so richtig geben konnte. Und das ist halt eben auf andere Gedanken kommen, mit Menschen in Kontakt sein, ein Austausch durch Kommentare oder den damaligen Livestream-Chat, weil wie gesagt, wir hatten ja einen 24 Stunden und ich glaube, das hat bis heute immer noch keiner gemacht nach mir. Wir hatten einen 24 Stunden Shakes and Fidget Only Livestream damals gemacht zum W50 Serverstart. Was auch gleichzeitig so mein Höhepunkt bisher in Shakes and Fidget so gewesen ist. Wir hatten damals ohne irgendwelchen externen Hilfen oder Raids oder so, hatten wir damals aus eigener Hand über 700 Zuschauer zum Beispiel in dem Stream gehabt, was extrem krank ist auf jeden Fall. Und auch in diesem Stream selbst hatten wir auch einen bisher größten Meilenstein für mich, was so jetzt so Zahlen und YouTube und den ganzen Quatsch angeht, so erreicht. Und zwar hatten wir live im Stream dort auch die 10.000 Abonnenten geknackt. Und das ist eine Zahl, wo ich im Nachhinein immer noch so sagen muss, Alter, das ist verdammt, verdammt heftig, was wir so bisher geschafft haben hier in Shakes and Fidget zusammen, was wir zusammen auf die Beine gestellt haben. Aber auf der anderen Seite war halt dieser Schatten, so, der das alles irgendwie so ein bisschen übermauert hatte oder umschleiert hatte. Und zwar, ja, diese Hintergedanken so damals, ne? Und zwar, als ich diese 10.000 Abonnenten so live im Stream geknackt hatte, das ist ja alles noch online, so richtig freuen darüber konnte ich mich damals irgendwie nicht. Auch diese ganze Zeit damals um W50, das war alles richtig cool gewesen, das war richtig nice gewesen. Mein größten Meilenstein so auf YouTube-mäßig, so diese 10.000 Abos live im Stream zu erreichen, das war unglaublich nice, aber so innerlich gefreut hat mich das damals irgendwie nicht. Und das ist mir so im Nachhinein irgendwie auch bewusst geworden. Und diese ganze Phase, ich weiß nicht, der ein oder andere wird das hier und da vielleicht mal gemerkt haben. Deswegen sage ich, ist nicht jeder Tag gleich. Man versucht natürlich immer so gut es geht im Video zu wirken, weil was bringt es euch, wenn ich jetzt irgendwie abgefuckt oder schlecht gelaunt ein Video aufnehme und das hochlade, da habt ihr auch nichts von, da ist euer Tag jetzt auch nicht irgendwie besser durchgeworden oder so, dann kann ich mir das in dem Moment sparen. Auf der anderen Seite habe ich mir dann immer so gedacht, okay, jetzt setze ich jetzt hier gerade irgendwie eine Maske auf oder so oder zeige ich jetzt hier irgendwie gerade nicht mein reales Ich. Deswegen sind manchmal solche Sachen wie dieses Video, wo ich mir das alles so vom Herzen rede, so mal zwischendurch immer ganz, ganz wichtig. Im Prinzip habe ich halt alles damals so ein bisschen weggemacht durch die ganzen Videos und Livestreams und sowas, wo ihr mir halt eben auch damals schon wie heute extrem Support entgegengebracht habt. Und diese Phase hat sich tatsächlich seit W50 Anfang, so seit Trennung mit meiner damaligen Freundin damals, hat sich lange Zeit hingezogen, weil das für mich so, das war halt eben, so ein toxisches On-Off-Ding nachher. Ne? Vielleicht kennt das der eine oder andere von euch. Man verlässt sich nicht ganz, man kommt wieder zusammen, man ist wieder auseinander, man macht sich gegenseitig Vorwürfe und sowas denn. Und wahrscheinlich könnt ihr euch noch daran erinnern, dass ich letztes Jahr und die Zeit dazwischen so sehr oft krank gewesen bin. Also ziemlich oft. Also wirklich sehr, sehr oft. Also für meine Verhältnisse oft. Ich sag mal so 3, 4, 5 Mal im Jahr oder so. Ne? Was für mich eigentlich schon ziemlich viel ist, weil ich halt damals auch schon körperlich eigentlich gesund gewesen bin und mich immer fit gehalten habe. Trotzdem war ich damals ziemlich oft krank gewesen. Und auch das im Nachhinein hat mir so gezeigt, eigentlich, dass Sport nicht nur so für ein selbst da ist oder für die körperliche Fitness, sondern die geistige Hygiene, so nennt man das, glaube ich, auch unverzichtbar ist.
Denn es bringt dir nichts, wenn du irgendwie einen coolen Körper hast oder so, wenn deine Psyche oder sowas ja dir einen Strich durch die Rechnung macht. Denn ich glaube ganz fest daran, dass dieses ganze Thema, was mich damals so runtergezogen hatte, sich halt auch eben auf mein Gesundheitssystem ausgewirkt hatte. Und ja, ich ziemlich oft krank geworden bin in der Phase, weil ich halt eben ja sehr, ja, weiß ich nicht, ziemlich down war zu dem Zeitpunkt. So, ne? Ich habe zwar trotzdem immer noch so meinen Sport hier und da gemacht, aber ich war trotzdem immer sehr oft krank gewesen. So. Und ja, wie gesagt, dieses ganze On- und Off-Ding, das hat sich so ein bisschen gezogen seit, wie gesagt, der W50-Phase bis bis Januar dieses Jahr quasi, also bis Anfang des Jahres 2023. Das war eine ziemlich lange Zeit und das war eine ziemlich nervenzehrende Zeit für mich, wo ich auch selbst so hier und da gemerkt habe, Alter, ich bin irgendwie nicht mehr der Alte, so wie früher. Nicht mehr so energiegeladen, nicht mehr so lustig, nicht mehr so einen lockeren Spruch auf Lager, hier und da vielleicht mal klar, aber irgendwie ja, hatte sich das dann auch so für mich persönlich, es kann sein, dass es vielleicht für euch anders ist oder so, für mich persönlich hatte sich das auch ein bisschen auf die Videos ausgewirkt. Es war alles immer ziemlich monoton gewesen und so. Und ja, das Ganze hat sich halt eben bis Anfang Januar gezogen. Seitdem her ist da nichts mehr. Da ist ein klarer Strich, das Kapitel ist quasi abgeschlossen für mich komplett. Und seitdem her geht es mir eigentlich blendend, sage ich mal so. Und ja, der vergangene Monat war jetzt für mich nochmal so das Highlight, wo ich das nochmal Revue passieren lassen habe und hat mir nochmal so gezeigt, egal in was für einer schweren Zeit ihr euch befindet, weil mir halt, wie gesagt, viele auch mit diesen Problemen schreiben, die ich selbst auch habe. Und vielleicht ist es gar nicht so verkehrt, mal öffentlich darüber zu reden und sich mal so auszutauschen. Und eventuell gibt es den einen oder anderen das Gefühl, ey, ich bin hier nicht alleine mit meinen Problemen, sondern es gibt auch noch andere Leute da draußen, die genau das Gleiche durchleben. Und das ist auch zu 100% so. Ne? Keiner von euch ist da alleine. Das sind Probleme, die haben wir wahrscheinlich größtenteils alle, ob Mann, ob Frau. Und jeder muss da irgendwie mit klarkommen. Jeder auf seine ganz eigene individuelle Art und Weise und so. Ne? Und das ganze Thema hat mir dann halt eben nochmal gezeigt, so, dass es halt eben ziemlich schwierig ist für einen selbst, ja, mit sowas natürlich abzuschließen. Es bleibt auch immer so irgendwie im Hinterkopf, aber es ist ganz wichtig, hinter solchen Sachen einen klaren Schlussstrich zu machen. Und so dumm sich das immer anhört, aber dieses Sprichwort ist so ausgelutscht, aber es ist halt wirklich so, Zeit heilt alle Wunden. Das ist so. Und es ist aus den Augen, aus den Sinnen. Umso weniger man sich dann mit der Person dann nachher am Ende des Tages befasst, umso besser ist das auch. Und das habe ich für mich dann auch gemerkt, umso besser konzentriert man sich dann auf sein eigenes Vorankommen, weil es nichts bringt, jemanden hinterher zu rennen, ja, der schon längst mit einem abgeschlossen hat oder so. Ne? Das ist verschwendete Energie, die ich falsch investiert habe zu dem damaligen Zeitpunkt, es aber auch nicht wirklich besser wusste und daraus jetzt meine Erfahrung für mich so geschlossen habe und daraus meine Resultate gezogen habe. So. Und ja, seitdem her fühle ich mich halt auf jeden Fall deutlich besser von der Psyche her. Und ja, es ist alles so ein bisschen bei mir Hand in Hand gegangen, weil seit Januar dieses Jahres, Anfang Januar, ist da quasi läuft jetzt gar nichts mehr. Ne? Und als ob, ja, ich weiß nicht, als ob das irgendwie so ein Zeichen oder sowas gewesen ist, so ein Abschluss und ein Neubeginn, dass sich eine Tür schließt und die nächste Tür dadurch geöffnet wird. Denn und das hört sich zwar jetzt im Vergleich so ein bisschen doof an für den einen oder anderen von euch, aber für mich bedeutet das extrem viel und ja, für mich ist das sehr eine Lifetime Opportunity Möglichkeit, das wahrzunehmen. Seit Januar ist quasi das Kapitel geschlossen und seit Februar hat sich bei mir privat ein neues Kapitel geöffnet. Und
eventuell weiß der ein oder andere, was im Februar 2023 passiert ist. Da ist in Shakes and Fidget wurde dort der Creator Code eingeführt und seitdem her ist mein Leben quasi gefühlt, ich will nicht sagen ein anderes, aber es beeinflusst einen persönlich schon sehr, weil man halt sieht, wie krass die Liebe, sag ich mal, von euch da draußen, von jedem Einzelnen da draußen spürbar ist. Das, was man so über Jahre hinweg, sag ich mal, sich so aufgebaut hat hier in der Szene, das, wo man sein ganzes Herzblut, seine ganze Leidenschaft, sein ganzes, alles reingesteckt hat, das jetzt quasi so ein bisschen auf einen zurückkehrt und man jetzt, ich will nicht sagen, die Früchte erntet, aber dass sich Ausdauer schon irgendwo ein Stück weit bezahlt macht. Und das hat mir so, diese Möglichkeit hat mir dann so gezeigt, okay, das ist krass. Du hast jetzt so eine negative Erfahrung hinter dir und jetzt öffnet sich aber so eine krasse Möglichkeit für deine Zukunft und alles, was da noch kommt, dass quasi dieses Negative so krass in den Hintergrund gerückt ist durch dieses Positive, was ich seit Anfang Februar erfahre durch halt eben YouTube, Shakes and Fidget, Playa Games, euren Support, dass ich mich viel mehr seitdem her in mein sportliches Vorankommen reinhänge und mit allem Negativen abgeschlossen habe. Das hört sich immer egoistisch an, aber mich quasi auf mich selbst und mein eigenes Vorankommen konzentriere, habe ich halt gemerkt, dass mir das so gut tut, dass ich ein viel positiveres Denken seitdem her habe. So. Und der Rest mir eigentlich so scheißegal ist. Weil ich weiß auch, dass man mit der Möglichkeit, die man jetzt durch diesen Creator Code und sowas hat, Projekte und Dinge in der Zukunft umsetzen kann, von denen ich damals nur geträumt habe. Es war schon lange Wunsch von mir gewesen, mich mehr so ein bisschen in die Wohltätigkeitsrichtung einzusetzen. Ich wusste halt bloß noch nicht direkt, wie das Ganze vonstatten gehen sollte. Es ist nämlich auch gar nicht so einfach, jetzt sich, sag ich mal, ein Spendenkonto einzurichten und da dann drüber irgendwelche Donations und sowas für wohltätige Zwecke und sowas zu sammeln. Und weil das Ganze halt auch eben irgendwo auch alles immer beim Finanzamt und so hinterlegt und gemeldet werden muss. Und jetzt ist es halt eben der Fall, dass ich halt eben ein regelmäßiges Einkommen von Playa Games habe und nicht nur dieses einmalige, wenn halt solche Spendenstreams zustande kommen, dann ist es halt meistens immer nur so ein einmaliges, großes Zusammenfassen an Spenden. Und das ist dann halt immer schwierig, denn zum Vorzeigen und Vorlegen. Und jetzt durch dieses regelmäßige, ich sag schon mal so, Einkommen, was man halt so hat man jetzt alles mittlerweile seitdem das Ganze zustande gekommen ist, mit seinem Steuerberater geklärt. Man gibt alles an, alles ist offiziell, es läuft alles, Finanzamt ist zufrieden, ich bin zufrieden, ich habe keine Kopfschmerzen mit dem ganzen Zeug und ich weiß halt, dass ich jetzt durch diese Summen, die da zustande kommen, Projekte und Spenden halt eben gleichzeitig auch sammeln kann, wo ich vorher nie dran gedacht hatte. So. Und das ist das erfüllt mich vom Herzen. Und das gibt mir was ich so vorher nie irgendwie gespürt habe. Und das ist eine krasse Sache. Vor allen Dingen, wenn man halt bedenkt, was da eben so zusammenkommt. Das werdet ihr dann halt eben am Ende des Jahres alles sehen. Und das ist eine Sache, worauf ich mich sehr freue und auf der anderen Seite auch schon sehr aufgeregt bin, weil ich halt unglaublich gespannt bin, was ihr auch dazu sagt und wie viel halt eben auch noch bis zum Ende des Jahres da zusammenkommt. Ich mich da einfach nur drauf freue
und ich weiß, okay, mit den Sachen, die mir jetzt Playa Games ermöglicht durch den Creator Code, die vor allen Dingen ihr mir ermöglicht durch durch euren Support, den ihr mir halt entgegenbringt, dass man halt eben sehr gute Sachen in der Welt verändern kann. Und das ist eigentlich was mich wirklich von innen heraus sehr stark erfüllt, und diese Leere, die ich vorher hatte, ersetzt mit solcher Vollkommenheit. Und das ist was mir halt, das ist halt einfach eine Sache, die erfüllt mich sehr, muss ich sagen. Und seitdem ich jetzt mit dieser Fitness-Challenge jetzt aufgehört habe, bin ich halt sowohl körperlich als auch geistig jetzt seit dem 1. September bzw. den 31. August, würde ich mir jetzt mal so sagen, schon so fast auf meinem alten Höhepunkt von damals so, ne? Und ich will nicht sagen, dass ich jetzt so körperlich in meiner Bestform ever bin, aber ich bin da auf jeden Fall auch dran, das zu erweitern und mich da noch weiter reinzuhängen und Gas zu geben, weil ich sehe, wie viel mir das eigentlich gibt. Und am Ende des Tages kann ich euch da nur sagen, falls ihr irgendwie eine schwere Phase in eurem Leben haben solltet, wo ihr gerade mal kein Licht am Tunnel seht, wo ihr nach links und rechts nach geradeaus schaut und überall ist Finsternis und ihr wisst nicht mehr weiter und ihr denkt vielleicht für euch so, diese Zeit wird niemals vorbeigehen und das ist so eine schwere Phase, in der ich mich befinde und ich werde nie wieder lachen können und ich werde nie wieder irgendwie Freude oder sowas verspüren können. Das sind alles nur Momentaufnahmen, beziehungsweise das sind Phasen, in denen ihr euch befindet, wo alles zu viel ist, wo alles gerade dunkel ist. Aber ich kann euch wirklich nur versprechen, dass es halt auch wieder bessere Phasen im Leben geben wird. Jeder von uns wird sowas mehr oder weniger schlimm durchmachen, aber für sein eigenes Empfinden wird es natürlich immer das Schlimmste sein. Das ist bei jedem klar. Und ich habe von vielen Leuten auch gehört, die richtig tief in der Scheiße waren und sich auch wieder hochgerappelt haben. Und gebt den Ganzen wirklich seine Zeit. Es ist wirklich das Wichtigste, dass ihr auf die Zeit vertraut. Und was halt auch enorm hilft, ist halt eben, dass ihr eventuell auch das in Erwägung zieht, eventuell euch ein bisschen körperlich mit euch selbst zu beschäftigen, auf eure körperliches Vorankommen etwas zu achten, weil das euch auch was gibt, was halt eben euch nichts anderes geben kann. Sport ist wirklich was. Ich gebe viele Tipps und Tricks auf YouTube hier, aber den besten Tipp und den besten Lifehack, den ich euch geben kann, versucht es einfach mal mit Sport anzufangen. Egal was. Seid ihr gefrustet, dann macht Sport. Geht euch jemand auf den Sack, macht Sport. Hat eure Freundin euch verlassen, geht zum Sport, lasst es da raus, geht pumpen. Trefft euch mit anderen Leuten, unternehmt was mit sozialen Kontakten, redet sehr viel, reden ist auch immer sehr, sehr wichtig. Reden hat mir auch viel geholfen in der Phase damals. Reden mit Familie, reden mit Kollegen, reden mit Freunden. Das ist auch was einen auch sehr viel Last immer in solchen Situationen gibt. Und das in Kombination einfach nicht zu Hause auf der Couch zu wimmern und sich selbst zu bemitleiden, sondern einfach rauszugehen und was zu machen. Und das hilft euch in solchen Phasen, würde ich persönlich sagen, am meisten. Das in Kombination. Und wir alle haben am Ende des Tages nur ein Leben und ein schlecht gelebter Tag ist ein Tag zu viel, der verschwendet worden ist. Deswegen empfehle ich euch, verschwendet eure Zeit nicht mit solch vielen negativen Dingen, sondern versucht das Beste draus zu machen. Wir haben alle nur ein Leben und wir sollten das so gut wie möglich auch zelebrieren, leben und auch respektieren und nicht vielleicht irgendwie mit Füßen treten oder so. Ne? Deswegen, das ist so meine Message, die ich an euch so herausgeben möchte. Eventuell hat das den einen oder anderen von euch da draußen geholfen, der sich vielleicht in einer ähnlichen Phase befunden hat oder sich in Zukunft vielleicht noch befinden wird und dann auf dieses Video stößt und eventuell damit was anfangen kann. Ich kann zu euch nur sagen, mit euren Problemen, die ihr habt, die habe ich genauso. Nur zeige ich das meistens nicht so täglich in meinen Videos, sondern behalte das dann halt eben mehr für mich, aber auch bei mir läuft nicht alles immer rund.
Trotzdem kommt eben nach einer Bergtalfahrt kommt halt auch mal wieder der Aufschwung. Das ist einfach so, das Leben ist ein Auf und Ab. Es wäre ziemlich langweilig, wenn es nur eine Konstante geben würde und das gehört einfach mit dazu. Versucht einfach eure Nutzen aus den dunklen Phasen zu ziehen, um euch mehr in den Phasen zu freuen, wo ihr halt eben einen positiven Aufschwung erlebt und auf zukünftige negative Phasen besser vorbereitet seid durch euer Learning, durch die vergangene Negativphase. Denn wie gesagt, das Leben geht nicht nur so, sondern es geht mal so, mal so, mal so, mal so. Und umso besser seid ihr auf die nächste Phase vorbereitet. Das Ganze sehe ich so ein bisschen als Reifungsprozess an. Und halt eben als eigenes Vorankommen und jeder muss nachher am Ende des Tages selbst sehen, ja, wie er damit umgeht. Jeder ist seines eigenen Glückes Schmied und ja, wir haben jetzt hier eine halbe Stunde gelabert, aber das hat mir auf jeden Fall persönlich sehr gut getan, mir das Ganze mal von der Seele zu reden. Ich bedanke mich auf jeden Fall für alle Leute, die sich für diese Thematik jetzt so ein bisschen interessiert haben. Das bedeutet mir wirklich sehr viel, dass ihr ja, euch vielleicht nicht nur für Shakes and Fidget, sondern auch eventuell für den komischen Typen hinter Dorza interessiert und ja, bis zum Ende hier euch eine halbe Stunde eurer Lebenszeit jetzt gerade dafür investiert habt, um meinen Worten hier zu lauschen, denn ja, das weiß ich auch sehr zu schätzen, denn Zeit ist das Wichtigste auf der Erde, was wir hier haben. Zeit ist vergänglich, ne? Zeit kann man nicht ersetzen, Zeit kann man nicht kaufen mit keinem Geld der Welt und deswegen ist es halt auch für mich persönlich die wichtigste Währung, die Zeit. Ja? Und davon haben wir sehr wenig hier auf der Erde und deswegen sollten wir die auch so gut wie möglich nutzen. Leute, ich bedanke mich auf jeden Fall fürs Zuhören, fürs Dabeisein. Vielen lieben Dank. Und ja, das waren so meine abschließenden Worte dazu. Ich wünsche euch wie immer einen super schönen Tag. Morgen geht es natürlich ganz normal weiter, wie immer, aber zwischendurch muss auch mal so ein Thema kommen. Ist mir persönlich auch sehr wichtig. Und ja, ich weiß auf jeden Fall alles zu schätzen, was ihr mir entgegenbringt und bin dafür sehr dankbar. Ich danke euch, dass es euch gibt, denn ohne euch wäre ich auch nicht da, wo ich jetzt bin. Und ja, das weiß ich alles einfach verdammt zu schätzen hier, das ganze Zeug. Leute, haut rein. Ich wünsche euch einen super schönen Tag. Und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.